Hallo zusammen, hier ist wieder euer Anulu. Hallo zusammen und hier ist der Randleman. Und da ist der Repatch. Guten Abend miteinander oder guten Tag oder was auch immer. Was auch immer gerade für Zeit ist bei euch. Wir haben wieder ein neues Spiel angefangen. Oder respektive, wir spielen schon ein Zeitchen. Aber jetzt, als der neue Patch ist rausgekommen, kann das eben noch sehr interessant werden, hey Jungs? Genau, jetzt hört man, wenn jemand die Türen aufmacht. So, oder? So. Was ist der Plan für heute eigentlich? Also wir sind da gerade bei zwischen Kamenka und wie heißt das andere da schon wieder? Komarovo. Und was haben wir gemeint? Da mache ich die Küste entlang schauen, oder? Mhm, Und überschnurrt, ja. Mal besuchen. Bin ich auch Schauen, was dafür. da so Hä? abgeht. Ja, wie ihr seht, der Server ist voll. Von Also, euch hat niemand ein PU-Scope, oder? Nein. Okay, schon Waffenwechsel. So, gut. Für die Leute, die das Spiel noch nicht kennen, das ist ein Zombie, wie soll man das sagen? Ein Zombie-Apokalypse, Crafting, Survival-Spiel. Survival-Spiel, ja genau. Weniger Crafting als Survival im Moment. Aber Ja, im Moment noch, aber das kommt dann alles noch. Jungs, wie gesehen, das haben wir eigentlich am Flughafen wählen, oder lassen wir den aus? Oder? Also ich muss, Wie ihr wollt. Ja, wie ihr wollt. Oh, ich bin eigentlich gut ausgerüstet. Ich Nicht will eben, wegen Leuten auf dem Weg von uns, was wir machen, ob wir unten durch, oben durch, durch, drüber oder weniger wegen Leuten gemeint. Erst gehen wir doch unten durch. Gehen wir Unten durch, schauen, ob wir uns in Tscherno und Elektro ein paar freundliche Leute treffen. Ja, weil wir spawnt hier als sogenannte Nubi am Strand. Da hat man nichts ausser der Taschenlampe und einer Batterie und Kleider im Viertel. Und dann muss man alles zusammensammeln. Hä? Und wenn man stirbt, fängt man wieder bei Null an. Ja, ein bisschen der Reiz im Spiel. Hä? Ja, immer wieder das Neue ausrüsten. Dann Nerven mitspielen. So sieht das ein bisschen aus. Hä? Aber man muss Fireplace Kit machen, wenn man irgendwie etwas bräteln will. Hast du wieder erstes Fleisch dabei, oder was? Ja. Immer Survival-Spiele. Dann kannst du nicht nur von Dosenfutter leben, es geht ja doch auf den Wecker mit der Zeit. Ja, das ist nicht ganz unrecht. Wo so viele Früchte da rumliegen. Ja. Ah, ich habe keine Baked Beans mehr gesehen. Ja, ist unglaublich, ja. Ja, Peaches hängen wir auch langsam zu den Ohren raus. Aber was noch krass ist, wir haben letztes Mal wirklich etwa, was haben wir, sicher fast 2 Stunden in jedes Haus reingegangen, Zündhölzli suchen und nichts gefunden, einfach Ja, das nichts ist, wenn gefunden. sie willst. Ich habe gestern sicher etwa 10 gefunden und ich habe sie jedes Mal wieder weggeschmissen, jedes Mal wieder weggeschmissen. Ah, da sind wirklich noch rum in dem Fall. Ja, gut, ja, gut. Also das ist... Man kann einfach Pech haben. Gerade, ja, am ersten Tag habe ich auch gerade einen Tweet im Forum gemacht, dass es zu wenig Waffen gibt. Ich habe 12 Barracks angeschaut und 3 Gefängnisse. Ich habe nicht eine Waffe gefunden, abgesehen von einer Mosin. Nicht mal Schüsse, nichts. Oh wow, Und okay. das ist viel zu wenig für 12 Barracks. Ah, gut. Aber eben, den Tag darauf hat es wieder anders ausgesehen. Von dem her ist ein bisschen das Glücksspiel nach Server und Restart und und. Ja, wie gesagt, ich habe da einen selber gemachten Rucksack. Oh ja, genau, sagst du, was willst du täuschen? Nein, man muss, das ist grad gut. Das Das sollte ich auch mal ein bisschen brauchen. Klar, so gegen die selber gecraftet. Obwohl sie weniger Platz haben. Aber, ja, sie weniger, wenn du auf dem Dach liegst. Aber Repatch, ja, das ist ein Küchenmesser da, also wenn du eine Sau siehst. Tipptopp. Dann kannst du dir nachher auch einen machen. Ein bisschen der grösser. Ja, nur der kleine. Ah, ist auch nur der kleine, okay. Ja, also einfach der 20er, ja. Ja, da brauchen wir noch Ropes. Und so. Und das ist schon lustig. I'm slowly warming up, I'm cooling off, Ja, I'm das ist slowly völlig warming verbuggt up. noch. Funktioniert hinten und vorne nicht so, wie es sollte, glaub ich. Aber die Anfänge sind gut, die Anfänge sind gut. Ja, voll. Also, Zombie da vorne. Anständig. Ah, eben, schau, die Zombies hat's da auch. Hä? Ziemlich viel langsam sogar, je nach Ort. Und eben, wenn man anderen Spieler begegnet, Bringt das auch. Nein, geh da rauf. Ja, meiner will da nicht. Ich jagst nicht, Horti. Musst gumpen. Wo ist er jetzt? Ja, leck, doch, ich geh doch auch nicht durch. Überschnurrt. Sind im Ballota, hä? Gewisse Vorsicht walten lassen. Oh, der Zombie, da kommt er. Ah, jetzt hat er mich gesehen. Warte, Horti, ich will auch die Jagst. Hehehe. So. Was ist das drin? Hast du gesehen? Beste. Eine Weste. Das ist noch mal eine kleine. Ah, Weste, so ein Ding. Ja, nicht schlecht. Munition liegt auch noch hier. Verloren sich alle Häuser. 9 mm braucht auch niemand. He? Ja, das ist gut. Wo ist denn der Patch her? Ah, da unten steht er. Patch ist da unten. Ja, von da bin ich mal gekillt worden. Da unten ist mal einer gehockt und ich bin durchgesäckelt. Wow, okay. Ja, den Ecke vergiss ich nicht mehr. Was? Du Huren Schock bekommen und nie damit gerechnet, dass da irgendeiner ist. Ja, es ist halt so, wenn man einem begegnet, einem anderen, dann weiss man jetzt nie, schiesst er einem jetzt über den Haufen oder nicht. Und selber ist man da jedes Mal, Ja, das ist das Geile an dem Spiel. Wenn ihr jetzt schaut, seht ihr oben links die Hochhäuser? Anno, schau mal dort rauf. Ja. Ja, man kann von dort verschossen werden. Das Ah, ist es halt. Snipergewehr. Du bist nie sicher. Das ist das, was die Spannung ausmacht, oder? Wenn du stundenlang unterwegs bist und alles kannst verlieren wegen einem Double, der da oben hockt. Ja, generell den Leuten der Finger am Abzug ist locker. Ja, so kann man es sagen. Ja, da denkst du noch, oh, wie schön ruhig ist es hier und schon steht plötzlich vor dir, you are dead. Hey, Anton, schon lange nicht mehr erlebt hier, Peng. Ja, gestern Abend auch. Wir haben den Flughafen etwa 35 Minuten lang beobachtet, das zweite. Bin ich mit dem Dimi zusammen. Ja. Kein Movement, nichts. Dann gucke ich mal los, zack, drei Leute surrounded, bam, dead. Kommt der Dimi auch noch heute? Vielleicht, noch nicht gesagt. Es regnet, aber ich bin I'm warming up. Ist noch gut? Ja. Warmer Regen. Sommerregen. Ja, rein theoretisch sollte da die Skimaske, die ich habe, sollte doch eigentlich etwas bringen gegen Wärme und Kälte, oder? Theoretisch. Ja, aber eben, ich glaube, da hat es noch vieles noch nicht eingebaut. Ja, ich glaube schon. Hat es eigentlich auch so gestürmt vorher? Was? Gestürmt? Also geregnet krass eher als gestürmt. Nein, ich glaube, bei uns hat es vorhin noch nicht, oder hat es vorhin geregnet bei uns? Nein, er hat nichts mitbekommen. Ich bin auf der Ding, auf der Autobahn gewesen, die Leute haben müssen anhalten, schnell komplett. Aha, draussen? Ja, ich nicht mehr können fahren. Es war so stark am Regnen gewesen, das hast du schon lange nicht mehr gesehen. Wow. Das ist wirklich volle Geschwindigkeit vom Scheibenwischer, hast du keinen Millimeter mehr gesehen. Wow. Ja. Nein, ich glaube, das hätte ich mitbekommen. Ja, so lange hat es schon lange nicht mehr, so hat es schon lange nicht mehr da. Eben, in all die Hochhäuser dort, da kann einer da oben liegen, hä? Sniper. In jedem Fenster, auf jedem Dach, bei jedem Hochhaus. Auch die Map ist riesig, also, was ist das? Das sind etwas über 200 Quadratkilometer. 250 Quadratkilometer, glaube ich. Ja, nice. Da hat man ein Zeitchen von links nach rechts. Da bin ich vorne. So, die Server sind immer noch voll, hä? Und es könnte dann recht abgehen. Weiss nicht. Ja, Elektro oder Tscherno treffen wir jemanden. Also gestern ist in Tscherno die Hölle los gewesen. Okay. Schauen wir mal. Die Leute gewesen. Mal schauen, auf wen wir treffen. Ja, das, was vor uns liegt, ist Tschernogorsk. Eigentlich die Hauptstadt von Tschernorus. Ah, genau, ja. Ist aber relativ ruhig gewesen in der letzten Patch, weil die Bahnpunkte nach oben verleiht worden sind. Aber jetzt kann man wieder da unten spawnen und jetzt hat es dementsprechend auch wieder ein bisschen Leute. Hoffentlich. Mal schauen. Haben sie den Spawnpunkt generell ein bisschen grösser verteilt? Oder hast du da schon etwas können ausmachen? Also immer auf der rechten Seite von der Map, aber wieder überall. Also spawnst in Cherno unten und ganz oben überall. Ah, super, ja. Ja, das ist geil, das ist richtig geil. Inland, glaube ich, noch nicht so viel, aber ich weiss es nicht. Ich habe keine konkrete Info gegeben. Ja, bist noch zu wenig gestorben. Jawohl. Erst etwa 35 Mal. Okay. Ja, nein, nicht ganz, aber 15 Mal sicher seit dem Patch. Nein, 10 Mal. Oh. Ja, einmal seit dem Patch. Aber eben hat es noch nicht so lange gespielt, gell? Gut, allein gestern Abend ist etwa drei oder vier Mal abgewurst worden. Zombie. Ja, hinter uns. Ja, wollen wir mal Richtung Straße ziehen, oder wie wollen wir die Stadt in Angriff nehmen? Cherno, zumindest durchkommen. Sind wir jetzt durch, oder? Gehen wir schauen. Zwar schweinegefährlich, aber Egal, wir leben mit der Gefahr. Gehen wir sich langsamer an. Behalten das verfluchte Haus mit diesen drei Dingen im Blick ab und zu. Diesen drei goldigen Teilen nicht geradeaus. Okay. Der ultimative Sniper-Spot in Cherno. Es wäre noch lustig, wenn ihr eine weisse Fahne um einen Stock könnt schwingen. Das wäre Hammer. Es wäre noch geiler, wenn du könntest antworten mit einer Piratenfahne machen. Sag, oh, lauf. Ja, so mit einem Paint Spray, so irgendwie könntest ein weisses T-Shirt, Arsch in die Spray, etwas draufsprayen, weißt. Oh, selber draufschreiben, gell? Nachher könntest du in die Luft heben. You are dead. Yeah. Run while you still can. Pückle, pückle, pückle. Ja, hast du Zombie-Horde-Video gesehen, Patrick? Ja, voll, voll. Hure, das ist schon krass. Das Heiland Donner. Alle Das ist, runtergelassen. Ja, das hat mich verräumt, der hat schnell einen um den anderen. Kannst du das runtergelassen. Ja, also die Performance ist noch nicht wirklich besser, hä? Nein, ich habe immer noch 24 Frames. 30, 40, 30. Ja. Geht wieder ab und zu, mach ich zusammen. Oder nicht? Schauen wir mal, was man da schön hat. Mal schauen, ob wir jemandem begegnen, hä? Oder einfach plötzlich steht, you are dead. Feuerwehrstation haben wir da noch, hä? Oh ja, müssen wir fast schauen, hä? Hast du schon eine Uniform etwas gefunden? Oh nein, das stimmt, die gibt's ja auch nicht. Nein, noch nicht. Nicht. Auch noch der Feuerwehr werden. Ja, wäre aber schon noch geil. Ich noch gern so Zeug. Ruhig aus bis jetzt. Trauen dem Zeug nichts da. Nein, vor allem zu den Zeiten von vorher, von der alten Patch, sind sie in jedem Haus gehockt, im dritten Stock oben und so. Geht rein, hä? Die Türen sind offen. Könnte aber random sein, das letzte Mal sind wir alle zu gewesen. Wow, da ziehst du zu. Ich tu mal- Okay. Ich tu mal zu. Kompass, herrlich. Musst du schauen, mit die Türen bewachen. Nicht interessant. Ah ja, die Stegenlauf hat auch Hammer gemacht, das muss ich sagen. Gut. Okay. Weiter. Ziehen wir weiter, ja. Ja, es ist so. Was? Ja, ist gut. Das Krankenhaus Meine hat Maus uns auch spinnt noch. manchmal einfach. Das Ja, das kann ich. Meine Ich weiss nicht, was der hat. Ihr müsst eigentlich eine Maus kaufen mit einem Kabel. Ja, würde ich ja gerne. Kann ich nicht. Warum? Ist kein Platz mehr, oder was? Nein, ist Räderkotze, Mann. Ah, okay. Ja, gut. Dann musst du halt deiner Katze mal ziehen. Ja, ich probiere es nicht gegangen. Nein, alles. Ich habe ein 5-1-System und etwa drei Boxen und sonst noch alles Mögliche verloren wegen dem. Wow. Yep. Die Trucks spawnen, glaube ich, keine Waffen mehr. Ich habe Ewigkeiten nichts mehr gefunden da. Okay, hinter uns krabbelt Zombie, der hat uns entdeckt. Da hat sie vorher AKs gespawnt. Pizza Presto, hat jemand noch bestellen Pizza. Wo war das Zombie gewesen? Ja. Ja, auf den Bus warten bringt eben auch nichts mehr hier. Ja. Hinter uns. Sieht schon noch lustig geil, aus. Später mal genug Geld, dass ich könntest einen Bus-Express machen oder einen Taxi-Express. Ist das der Vor? Spieler? Spieler? Ja, Spieler. Nubi. Ist okay. Ist okay. Hello. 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 Hello, mate. Hello, mate. Got a Hello, mic? Got a mic? No microphone? No microphone? Here, let me drop you something. Ah, Zombie kommt. Ich nehme den heute nicht. Ja, leg ich mal noch etwas her. There you go. Oh, you don't have enough space probably, huh? Let me see. Es gibt doch eine High Cap, so eine Capacity, weißt du. You want that? Take that. Take that. Then you have enough space. You can take the west. Was hat der? No worries, mate. We're not gonna do anything. We're friendly. Don't worry. You can take the stuff. Gib mir einfach keine Waffe. Nein, nein. Ich tu einfach in die Umgebung checken. Ja, ja, bin ja schon drin. Schau, dass er kein Seich macht. Anderer Spieler, hier im Haus, hier im Haus, hier im Okay, Haus, hier im bewaffnet. Haus. Hello there. Don't you want to put the axe down? Would be better for you, I think. Okay, good. There we go. There we go. Hi. Hello. We are friendly, no problem. Why does no one have a microphone? Come on, guys. Buy a microphone. You need anything? Need anything? Nope. Nope. Das ist mir nicht so geheuer. Nein, das ist okay, ich kann nachschauen. Wenn er etwas probiert, ist er tot. Gehen wir weiter? Alright, Ja, guys, weiter. We're gonna go ahead. Wish you a good journey. Have a good time. Don't get killed. See you around, buddies. Bye bye. Bye bye. Okay. Well, schade, haben sie kein Mic gehabt. Aber ja. Aber auch mal jemand getroffen. Siehst du, ich hab gesagt, Jan und Elektro geht wieder ab. Schau, unten hat noch einer geschrieben, der Fritte. Oh, Fritte, thanks. denke ich. Buddies, nächstes einer, der etwas schreibt. Ja. Tipptopp, bin ich wieder ein bisschen von meinem Zeug losgeworden, das ist gut. Ich bin schon bei denen nervös geworden, mit den Fingern gezuckt. Ja, mir auch. Ja, aus dem Haus ist gekommen, ich hab schon die Waffe gezogen gehabt. Ja, hure geile Szene, ich habe ihm schön auf den Kopf gezielt und er schaut mich an mit der Axt 1 Meter vor mir. Ich dachte, ja, ich würde sie runter tun, als wäre Ja, ich bin gerade um die Ecke gestanden und halt die Waffe auf ihn gerichtet gehabt. Also. Ja, Der hat voll gefällt. drei Bewaffnete, weißt du. Ja, tu sie runter, ist grad besser. Vor allem ein Mikrofon könnte Leben retten. Hä? Ja. Es gibt viele, die nachher schießen, wenn sie Ja, es keine gibt viele, Antwort die geben. gerade killen, wenn die Leute keine Mics haben. Voll. Ja. Es ist eher suspekt halt, obwohl, ja. Gehen wir mal auf Elektro schauen. Was haben wir denn dort oben, ein Zombie? Ich hab etwas gesehen in den Büschen, aber warte mal. Was ist jetzt das gewesen? Da oben hat's etwas gehabt, ich weiss es. Willst du schnell irgendwo rein oder so? Nein. Merken. Wo? Du wirst sehen, wenn er sich bewegt. 150 Meter den Hügel hoch in den Bäumen oben. Ziemlich sicher Zombie, aber naja. Ich schaue ab und zu, okay. Jetzt das dritte. Die zwei geht wieder ab. Mein Adrenalin ist mir wieder reingeschossen. Es ist Ja, es ist auch schon ein bisschen da, voll. Also Zeug macht es einfach spielenswert. Da kannst du mir sagen, was du willst. Ja, das ist so, so Szene erlebst du in wenig anderen Spielen. Oder so einen Nervenkick, man, das stimmt. Das habe ich schon lang, lang, lang nicht mehr gehabt in diesem Ausmaß. Ja, der andere vor ist. Eben, geh mal allein aufs Airfield, aufs Grosse. Ey, da kommst du Anfall über, ich sag dir. Ja, das kann man noch vorstellen. Du schon die Soundpacks und Box geben dir völlig den Rest. Nein, das Wasser hier kann man nicht trinken. Ja, ich muss auch essen, trinken. Oh ja. Zum Überleben. Du sagst, ich bin durstig. Ja. Ich will noch brauchen. Nein, Also, durstig noch nicht, aber ich muss nicht mehr hydrated. Die zwei werden die Welt nicht mehr verstanden haben jetzt. Kommen da einfach schwer bewaffnete bis unter die Zähne und geben ihnen Fressen und Ja, Westen. das passiert selten. Das sind das nicht Banditen und denken sich dann, ja, vielleicht sollte ich gleich nicht immer auf alles schiessen, oder? Wer weiß, vielleicht, aber auch wenn du schon einen kehrst, irgendwann wäre es schon wert gewesen eigentlich, oder? Genau, Ja. sehe ich auch so. Ah, Zombie. Weil das haben die sich beide gemerkt. Ich muss glaube neu starten schnell. Wow. Ich habe die ganze Zeit Maushängers. Wenn das im Battle passiert, ist vorbei. Ja, die ahrigerweise auch gegen die huren komischen Mausprobleme. Scheiß kabellos, weil mit Kabel hast du das Ja. Zeug einfach nie. Ist einfach so. Ich Ja. hasse es. Ich habe nie ein Problem gehabt, oder so, solange ich Kabel hatte. Und immer so, ah, irgendetwas Wireless ist das früher oder später einfach Ärger. Mhm. Ja, da bin ich jetzt froh, mache jetzt mit meiner Katze das nicht meiner Kabula sein. Abkürzung oder schnelleren Weg, oder einen längeren Weg der Straße entlang? Such dir's aus. Das ist Mensch besser. über den Hügel. Egal. Wenn tarnter und sicherer willst du auch noch kommen, der Hügel wahrscheinlich. Wow. Zombie geradeaus, ja. Nehmen wir da schon Schurti. Spannender wahrscheinlich unten durch. Gehen wir doch unten durch. Hoi hoi. Der Mosin könnte ich eigentlich wegrühren. Wo jemand Mosin? Nö. Schenke ich jemandem einen Mosin. Aber Kompensator und alles behalte ich, warte. Dass ich wieder aufnehmen kann, wenn ich will. So, gut. Hat nochmal irgendein Bambi Freude. Hast du sie entladen? Ja, sicher. Gut. Zwar ein Schuss können ich reinlassen eigentlich. Ah, eine in die Kamera laden, das wäre geil gewesen, ja. Voll. Also in Tscherno sind die Leute wahrscheinlich tendenziell eher noch ein Stückchen weniger freundlich als da in Dingen. Obwohl ich glaube, mindestens einer von denen ist jetzt auch nur freundlich gewesen, wie wir die Waffen in ihrem Gring hatten. Ja. Er muss der, der aus dem Haus ist, rausgekommen. Das waren beides Soulkäber gewesen. Ja, nicht unbedingt. Vielleicht ist der erste ein Anfänger gewesen und hat kein Mic gehabt wegen dem ganzen Hand hinter den Rücken und alles, wer weiß. Könnte auch noch sein. Er hat auch gut auf Anhieb gewusst, welches F-Taste der Daumen hoch ist. Hat diese noch das Daumen hoch gegeben und sie weggesagt. Ach so, okay, also, okay, ja gut, dann nicht komplett der Noob in dem Fall. Wüsste ich jetzt auch grad nicht, ich muss ein paar Mal drücken. Ja, die weiß ich auch nicht auswendig, die habe ich nicht. Dann nicht alle. Ja, Was? ich habe wieder eine Axt, herrlich. Ding, ding, ding. Nein, aber der Hotkey kannst du 34'000 Mal drücken. Wenn du mal Definitiv, ja. vornehmen, versorgt er sich gerade Hä? wieder. Hast du einen SKS? Du, aber der ist jetzt nicht gestorben. Zweimal gebraucht. Ja, brauchst Ding, brauchst Hals oder Kopf. Spieler genauso, musst zwei, drei Mal schiessen in der Regel. Mindestens. Was haben wir SKS, AK und AK? Jupp. Okay. Da steht. So, dann würde ich sagen, mit dieser schönen Aussicht machen wir eine kurze Folgepäuseli. Und in der nächsten Folge gehen wir auf Elektro, haben wir gesagt, gell? Ja genau, gehen wir mal schauen, was in Elektro los ist. Super, tipptopp. In dem Fall, merci vielmals fürs Zuschauen, ich hoffe, ihr seid wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss zusammen. Bis dann, tschüss zusammen.